Ich dachte schon, er ist weg. Lass mal einen Kaffee machen. Oh, das ist ja wieder. Ah nee, hier hat mir schon jemand Kaffee stehen lassen. Oh. Boah. Ja. Ah. Ja. YouTube ist wie gemacht für Schluck auf. Schreib es in die Kommentare. Gib mir einen Daumen hoch. Ich glaube, jetzt ist mein Schluck auf vorbei.